Hallo Ellen, schön, dass du heute dabei bist. Hallo Carola, ich freue mich. Prima. Wenn es um Fibromyalgie geht, dann hören viele ja in der schulmedizinischen Behandlung schnell den Satz, das ist doch alles psychisch. Und Hm. du hast genau in diesem Bereich schon einiges erlebt. Magst du uns mal erzählen, wie das für dich war? Ja, das ist richtig. Ich habe alles an Ärzten durch. Seit 19 habe ich die Hauptprobleme richtig. Ab da ging es nicht mehr. Ich bin auch seit 2019 komplett krankgeschrieben. War es dann so, dass es vom Jobcenter angestoßen wurde, dass ich einfach in die Reha-Klinik gehe. Da war ich auch. Es war ein netter Aufenthalt. Er hat es nur schlimmer gemacht, anstatt besser. Also meine Hausärztin hat damals danach gesagt, ich soll bitte die Rente beantragen. Und ich wollte es eigentlich immer noch nicht damals, weil ich immer dachte, es wird noch, es wird noch. Ne? Hm. Habe dann die Rente beantragt und zeitgleich hat aber diese Ärztin auch leider aufgehört aus Altersgründen und ich musste zu einem anderen Arzt wechseln, mein heutiger Hausarzt. Und dann fiel ganz schnell eben so der Satz, ja, das ist ja auch ganz oft psychisch bedingt, ne? Und dann haben sie bestimmt Stress oder ganz schnell kommt ja dieses Kindheitsthema dann auf den Hm. Tisch, ne? Weil wir haben ja alle ganz furchtbare Kindheiten gehabt, ne? Von 22 bis 24, also die Jahre, war ich bei 3 bis 4 verschiedenen Psychologinnen. Bei mir waren es alles Damen. Die eine konnte mir nicht helfen, weil ich gerade in diesem Rentenantrag drin war. Die Begründung war nebulös. Also da war ich nach dem Erstgespräch schon mal gleich raus. Dann war ich bei der zweiten, das war auch eine Psychologin. Schmerzen, ja, hm. Also es ist immer die Reaktion, kann ich nichts mit anfangen. Und auch bei dieser war nach keinen 5 Minuten das Endergebnis, ja, da kann ich Ihnen nicht helfen mit Ihren Schmerzen und dann wünsche ich Ihnen mal alles Gute und tschüss. Also die hat mich fast rausgeschoben aus dem Raum. Also zu dem Zeitpunkt war ich schon so weit, dass ich hinterher immer geheult habe. Hm. Dann war die dritte, die war jetzt 2024, wir haben 2025. Das war auch okay, das erste Gespräch. Also da kann ich jetzt nichts gegen sagen. Ne? Das war mal anders als die anderen Erstgespräche. Und schon bei diesem Erstgespräch drückte sie mir ein Buch in die Hand. Das muss dann wohl psychosomatisch sein, heißt das Buch. Ich weiß jetzt nicht, ob der Wortlaut ganz genau so ist. Okay. Und das sollte ich mal mitnehmen. Das könnte ich ja mal lesen bis zum nächsten Termin. Und der nächste Termin ist in 3 Monaten. Nach 3 Monaten habe ich dann diesen Termin, komme dorthin, habe dieses Buch komplett durchgelesen, hatte so 3 bis 4 Fragen auch und Anmerkungen und habe so gelbe Zettel reingeklebt, wie man das so macht. Ne? Legt das Buch hin, sagt herzlichen Dank, dass Sie mir das ausgeliehen haben. Ich habe aber da ein paar Fragen. So. Das Gesicht kann ich jetzt leider nicht von der Dame vormachen. Ihre Frage war dann voller Entsetzen, wie, Sie haben das Buch gelesen? Dann kriegte ich als nächstes den Satz, ja, das tut mir aber leid, ich kann da gar nichts zu sagen, ich habe das Buch selber nie gelesen. Es ist nicht ausgedacht, was ich hier erzähle, das ist 1:1 genau so der Wortlaut. Wir sahen uns auch noch ein drittes Mal, das Übliche halt, Kindheit, ne? Wie groß Hm. geworden, Mama, Papa, etc. Ne? Mir ist klar, dass man nach Süchten fragt. Ne? Also Medikamenten, Alkohol, Drogen etc., Rauchen, all diese Sachen werden ja auch abgefragt. Ne? Also ich muss dazu sagen, ich trinke keinen Alkohol, mir persönlich auch nicht bekommt. Da wusste ich auch noch nicht, was ich habe. Weil unabhängig davon weiß man aber ja auch mittlerweile, dass Alkohol auch den Histaminspiegel nach oben Hm. treibt. Und das kollabiert total in meinem Körper. Also ich kann nur sagen, es macht Bumm und Bumm nicht nach der 20. Flasche wie bei anderen, sondern bei mir nach Genau. 3 Schlucken. Ne? Hm. So. Also habe ich das irgendwann mal sein lassen. Das scheint offensichtlich für diese Herrschaften, und sie war nicht die erste, irgendwie ein Problem darzustellen. Ja, sicherlich wird jemand, der zum Beispiel ein Alkoholproblem hat, nicht beim ersten Mal sagen, ich saufe den ganzen Tag. Das Mhm. ist mir schon klar. Aber nach dem dritten Mal nachfragen und nach Begründung, die ich ja auch liefere, dürfte ja mal irgendwann gut sein. Und immer mit diesem Unterton, na, das glaube ich Ihnen aber nicht. Hm. Punkt war dann auch da das Ergebnis, sie kann mir nicht helfen. Und ich sollte mal in die Ambulanz gehen, dort Gespräche führen und vielleicht dann mich stationär aufnehmen zu lassen. So. Dort hatte ich auch wieder Vorgespräche. Dort waren es 4 Vorgespräche in der Ambulanz, wieder mit einer Psychologin. 4-mal musste ich hin.
Die Dame hatte das größte Problem, dass ich nicht trinke. Sie fing bei jedem Termin wieder damit an, zu sagen, das findet sie merkwürdig, dass ich nichts trinke. Beim ersten Mal habe ich mir das alles noch so angetan. Ne? Also beim ersten Mal war ich da sehr, wir lassen sie mal reden, ich rede, alles klar. So, beim zweiten Mal habe ich ihr dann schon gesagt, dass ich persönlich das ein bisschen merkwürdig finde, und ich darf meine Meinung ja wohl auch mal sagen, dass sie offensichtlich das besser finden würde, wenn ich Alkohol konsumieren würde. Das geht ja schon damit los, man sitzt da auf Stühlen, die, keine Ahnung, aus Metall sind, ne? Und man kann eben nicht so. Dann habe ich die ganze Zeit dieses Neonlicht über mir, was man nun mal hat in Kliniken, was nach 10 Minuten aber schon Kopfschmerzen bei mir verursacht. Ich kann mich nicht konzentrieren dann auf das Gegenüber. Und wenn das Gegenüber dann noch anfängt, sowieso immer schon zu switchen, weil sie versuchen ja irgendwas rauszukriegen, was in ihr Konzept passt. So ist mein Mhm. Gefühl immer. Ne? Mhm. Äh, dann ist das sehr anstrengend. Für mich stand vorher aber fest, stationär kommt nicht in Frage für mich, wenn überhaupt nur Tagesklinik. So, und die Dame, mal unabhängig von ihrem Alkoholproblem, sie sagte, nach den ersten 50 Minuten war ihr Fazit, ja, wir haben hier ja wunderbar, ne? Station. Und da können wir sie ja dann mal gleich für 2 bis 3 Monate und so weiter und so fort. So, ich sage, nö. Ich muss dazu sagen, ich war vorbereitet. Ich hatte von meinem Rheumatologen und von meinem Hausarzt einen Brief mit, wo drin steht, dass stationär bei mir nicht anzuraten ist. Mhm. Aus den und den und den Gründen. Es wurden dann noch Tests gemacht am Computer. Das waren 7 oder 8 A4 Seiten. Also ich musste auch noch eine Stunde an einem Computer sitzen, was ich privat schon sonst nur kann, weil ich dann drehen, wenden, ne, mich anders positionieren kann, und runtergeratterte A, B, C-Fragen beantworten, die sich aber inhaltlich immer wiederholen. Mhm. Also die Fragestellung ist nur dann umgedreht. Mhm. So. Mhm. Sicherlich muss es irgendwie Muster geben, wie man Dinge katalogisiert und so weiter und so fort. Auf jeden Fall waren wir uns dann einig, stationär nicht. Tagesklinik ist anberaumt. Die rufen mich an, es gibt dann einen Termin. War auch so eingestellt, jo, das machen wir jetzt sozusagen. Ich wusste roundabout, 8 Wochen werden es könnten auch 12 werden. So. Natürlich war auch der Gedanke, oh mein Gott, weil ich eigentlich schon weiß im Vorfeld, ne, das wird nichts. Weil dann Mhm. kann ich ja arbeiten gehen. Ne? Diese Mhm. Diskussion beißt sich ja immer wieder. Ne? Und ich würde gern arbeiten gehen. Ne? Und in diesen Momenten, wo es mir relativ gut geht, so wie in diesem Moment jetzt, würde ich sofort losgehen. Ne? Das haben wir aber alles durch die letzten 8 Jahre. So, und dann hat man die Umwelteinflüsse etc. pp. Und die Bombe geht los und nichts geht mehr. Ne? Und Mhm. das relativ schnell. So. Ähm, und habe schon gedacht, und auch meine beste Freundin, die kennt mich 20 Jahre lang, die kennt mich im Gesundzustand und die kennt mich so. Die sagt, das geht alles gar nicht. A, was die mit dir machen, und B, dass das keiner sieht. Gut, wie will man beim Arzt das sehen? Zum Arzt komme ich ja nur, wenn es mir halbwegs gut geht. Weil wenn ich gerade Mhm. einen Schub habe, sitze ich ja nicht beim Arzt, dann komme ich nicht mal aus dem Bett raus. Auf jeden Fall, Termin kommt, Rucksack gepackt, vorweislich meine Akte im Rucksack. Ich war noch nie in so einer Tagesklinik, also ich wusste nicht, was mich erwartet. So, diese Tagesklinik, die hier ist in einer alten Villa, nenne ich das mal so. Es gibt keine Fahrstühle. Es gibt nicht auf jeder Etage eine Toilette. Dann kommt Pfleger XY, der durchaus sehr nett ist. Also sie waren alle erstmal grundsätzlich netter, ne? Das muss ich dazu sagen. Das war nicht das Problem. Ja, ich führe Sie jetzt mal in den Räumen rum. Dann ging das. Erste Etage, zweite Etage, dritte Etage, links, rechts, oben, unten. Ich wurde förmlich zugebombt mit Infos, wo was ist, wie wer heißt, wie viele Ärzte ich heute noch sehen werde. Denn es war nicht nur eine, sondern an dem Tag, glaube ich, hätte ich 5 durchlaufen müssen. 5 an Oha. einem Tag. Also wir haben es noch geschafft, dass er mich in den Mahlraum geschleppt hat. Ähm, Wo ich dann nur, ich bin rückwärts raus, weil ich habe eine Farbstoff- und Duftstoffallergie.
Und wenn man meine Unterlagen lesen würde und auch mein Allergiepass, dann wüsste man das. Ich mal den Kunstwerke ohne Ende, nur nicht mit Wasser, Ölfarben etc. Ne? Ich sage, na, wie sieht's denn aus? Buntstifte oder was auch immer, ne? Ja, nee, das muss mit Ölfarben gemacht werden. Ja, dann sage ich, dann kann ich Ihnen leider nicht helfen. Ich wurde dann irgendwo hingesetzt, weil dann hatte ich einen Termin, was weiß ich, um 9 bei Ärztin 1. Ne? So, Ärztin 1 kam nicht, kennen wir ja auch schon, bis ich dann mal nach einer halben Stunde gesagt habe, wo ist denn Ärztin 1? Die tauchte irgendwann auf, nachdem ich dann schon dreimal hoch und runter in diesem Gebäude war und immer gefragt habe, sitze ich falsch? Muss ich woanders hin? Wo ist die Ärztin? So, dann war ich endlich dran. Diese Ärztin war zuständig für meine körperlichen Sachen, also noch nicht die Dame für die Psyche. Ne? Das ist ja schön, dass Sie hier sind. Dann habe ich gesagt, wie die Diagnose mittlerweile ist. Ja, dann fällt im Grunde eigentlich schon so die Gesichtsklappe immer. Ja, dann beschreiben Sie das mal. Dann beschreibt man das, was man so alles hat, also in Kurzform. Dann sieht man, wie dieses Fragezeichen im Gesicht auch immer größer wird. Und dann sagte sie, wo ist denn überhaupt Ihr Fragebogen? Ich sage, was für ein Fragebogen? Haben Sie nicht so einen Fragebogen vorher gekriegt? Ich sage, wie von Ihnen? Von Ihnen habe ich nichts gekriegt, sage ich. Da habe ich einen Anruf gekriegt, ich soll kommen. Ich sage, Fragebogen da hinten, ne? Vorm Jahr. Ja, nee, das ist ja schlecht. Eigentlich müssten Sie noch einen Fragebogen vorausfüllen. So, jetzt hatten wir Ihren, was auch immer, Fragebogen nicht. Ich sage, naja, sag ich, hilft Ihnen denn, sage ich, wenn ich Ihnen jetzt hier meine Akte raushol? Ja, das wäre ja gut. Ja, ja, das würde helfen. So, dann mache ich meine Tasche auf und habe einen wirklich Aktenordner, der so dick ist wie die Rückseite des Aktenordners. Also er ist gerade, er ist nicht schräge abfallend nach vorne. So, und sie guckt da nur rein in die Tasche, weil ich kriegte den nicht raus, weil der so schwer ist. Mhm. Und ich hatte so eine Schmerzen in den Händen und hatte nur gesagt, können Sie einmal nur ziehen. Mehr nicht, ne? Sie sah das nur und sagte, nee, nee, das lassen Sie mal drin. Das ist ja viel zu viel. Das geht ja gar nicht. So, da war sie schon raus. Dann kriegte ich den Satz wortwörtlich wirklich. Ja, das tut mir total leid. Mit ihm, mit ihrer Geschichte bin ich jetzt völlig überfordert. Da kann ich jetzt, sagt sie, ja, weiß ich jetzt auch nicht. Da können wir ja überhaupt nichts machen und ich bin überfordert. Also ich hörte dann mehrfach diesen Satz wortwörtlich, sie ist überfordert, sie als Ärztin ist überfordert mit meiner Geschichte. Dann sagte sie irgendwann zu mir, ja, wissen Sie was, ich gehe mal zu Ärztin 2, die keine Ärztin war, sondern eine Sozialberaterin, stand dann auf und war eine halbe Stunde verschwunden. Naja, sie kam irgendwann wieder. Zu der Zeit merkte ich schon, ich kann gleich nicht mehr. Ne? Mhm. Das war schon so viel an erstmal geistigen Input, dann körperlicher schon, weil da waren schon 2 Stunden oder 2,5 vergangen zu dem Zeitpunkt. Und mir war da schon klar, wenn das jeden Tag nur ansatzweise so läuft, und zwar 8 Stunden, dann mache ich das da keinen Tag. Ne? Ohne hinterher so viele Probleme zu haben, dass ich wieder wochenlang brauche, um in die Senkrechte zu kommen. Ne? Mhm. Sie kam dann irgendwann wieder, fing wieder an, sich zu entschuldigen, dass ihr das so leid tut und sie will mir so gerne helfen. Und ich hätte jetzt eigentlich nur die Wahl, entweder wenn ich eine Rente beantragen möchte oder muss, dann sollte ich hier nicht daran teilnehmen, weil wenn ich das dann tue und wenn ich das durchstehe, dann würde es beim Rententräger ja ein Problem geben, weil das wäre ja der Beweis, dass ich arbeiten gehen könnte. Wenn ich das jetzt hier mache und dann würde auf jeden Fall die Rente abgelehnt werden, wäre also kontraproduktiv. Oder ich mache das hier, aber dann müsste ich mich von der Rente verabschieden, sozusagen. Ich weiß, dass ich in dem Moment halt schon angefangen habe zu weinen. Ich habe vorher Aussagen gehabt, zum Beispiel vom Sozialverband, gibt es ja auch, wo man sich Infos einholen kann. Die hat zu mir gesagt, deutlich, Sie müssen vorher zum Psychologen. Sie müssen unter Umständen auch in eine Klinik vorher. Nicht zwingend die Klinik, aber zumindest eine psychologische Behandlung oder Gespräche geführt haben, damit Sie auch in diesem Rentenantrag vorwärts kommen. So, das ist die Aussage da. Dann macht man das, dann komme ich da an, da kriege ich genau die entgegengesetzte Aussage. Das waren dann die Optionen, also Punkt um. Wenn sie jetzt weiter mit mir redet und weitermacht, muss ich mich jetzt in der Sekunde entscheiden. Ich gehe hier raus, ich mache das nicht, dann kann ich die Rente beantragen oder ich bleibe und ziehe das hier durch. Ich wusste gar nichts mehr. Ne?
War völlig Mhm. überfordert. Sie war überfordert. Dann meinte sie, ja, nee, wissen Sie was, dann machen wir das jetzt so. Jetzt gehen Sie zu Ärztin 2, also quasi diese Sozialberatungstante da, sprechen nochmal mit der und dann kommen Sie nochmal zu mir und dann entscheiden Sie. So. Ich denn dahin, mal davon abgesehen, dass diese erste Dame ständig überfordert war und das auch ständig geäußert hat, war ich dann bei dieser zweiten, die dann ja ein, zwei Sachen abfragt, aber nur so ganz oberflächlich. Im Grunde ging es hier erstmal nur so darum, Sie wollen Rente beantragen, na dann brauchen Sie hier nicht bleiben. Ich glaube, dass die Dame mit Fibromyalgie auch nicht, ne, Mhm. konform war. So, versuchte dann irgendwie so die Richtung irgendwie anders hinzukriegen, landete wieder bei meinem Lieblingsthema Alkohol. Ich sage, so sage ich, und wenn Sie jetzt auch mit mir da eine Diskussion anfangen, ne? Und 20 Mal fragen, sage ich, holen Sie jetzt Ihren Test raus. Ich sage, hier wird sich ja wohl irgendwas finden, ne? Und machen Sie einen Test. Ganz einfach, ne? Alkohol, Drogen, was auch immer, ne? Dann testen Sie es doch. Sag ich, Sie werden da nichts finden. Ich sage, und sage ich auch in der Familie nicht. Also es ist wirklich so, wenn Sie schon nicht, dann aber die Mutter bestimmt. Oder der Vater. Oder Oma, Tante, ist völlig egal. Hauptsache, wir finden jemand, ne, der das Problem hatte und dann haben wir nämlich das Problem für ihre Probleme. Sie kam irgendwann auf meine Hobbys. So. Die Hobbys sind heute natürlich, wie wahrscheinlich auch unsere Zuhörer irgendwann auch wissen, die Hobbys ändern sich. Von gesund zu Fibro. Ne? Äh, ich hatte in meinem Leben andere Hobbys, als es noch ging. Ne? So, also sehr aktive Hobbys. Ne? Ich bin Mountainbike gefahren, Badminton gespielt, all diese Dinge. Ich habe gesund gelebt. Weil meine Hobbys sind halt jetzt, also es ist eher Lesen, Fotografie, Bastelarbeiten, nennen wir es jetzt mal so. Ne? Die Hobbys gefühlt waren jetzt nicht so in ihrem Spektrum. Dann fing sie an, naja, aber man kann ja so viel mehr machen, wenn der Körper mitmacht, würde ich so sagen. So, ich sage ja. Und dann meinte sie, naja, dann machen Sie doch mal Tagesausflüge. Wenn es möglich ist, tue ich das auch. Ich kann nicht lange Zug oder Bahn fahren, wenn der Zug sehr voll ist, ne? Wenn ich die Position nicht wechseln kann. Also sie hatte sich damit gar nicht auseinandergesetzt, meinte jetzt mir Vorschläge machen zu können, wie ich meine Freizeit gestalten kann. Ich sollte mal eben Tagesausflüge machen. Das Beste war, ich sollte in Konzerte gehen. Das wäre doch was ganz Tolles. Wo ich nur da saß und immer gedacht, die hat nichts verstanden. Absolut gar nichts. Ne? Gar nichts. Sie meinte dann, ja, was ist denn mit Selbsthilfegruppen? Ich sage, in meiner Stadt gibt es keine, sage ich, in der nächstgrößeren, sage ich, gab es bis vor kurzem eine, sage ich, die wurde leider gerade zu dem Zeitpunkt aufgelöst. Und selbst da hätte ich quasi, wenn ich dort persönlich hätte teilnehmen wollen, 1,5 Stunden Fahrzeit gehabt. Ne? Sage ich, und das wird schwierig an einem Tag hin und zurück. Besonders wenn es dann nicht so optimal läuft, gesundheitlich. Und dann, sage ich, ist das ja auch eine finanzielle Frage. So, dann guckte sie mich nur an. Ich sage, naja, mein Stand aktuell ist aufgrund dieser langwierigen Geschichte einfach, ich bin abhängig aktuell vom Bürgergeld. Und das ist nicht lustig, wenn man da irgendwann gelandet ist und wir es uns nicht ausgesucht haben. Das sucht man sich nicht aus. Ich denke, es gibt ganz viele andere, zumindest in unserem Bereich, die Fibro haben, die das nicht aus Spaß und der Freude machen. Ich sage nochmal, Sozialberaterin sagt in diesem Zusammenhang dann zu mir, ja, aber das zahlt doch das Amt, diese Fahrkarte. Ah, okay. Ich sage, na, da sind Sie aber falsch informiert. Ne? Und dann ist es faktisch so, dass ich alleine diese Fahrkarte aus meinem eigenen Portemonnaie bezahle. Mhm. Ja, auch das Geld kommt ja mal aus dem Bürgergeld. Das wäre jetzt der Nächste, der gleich wieder schreit im Hintergrund. Ich höre es. Ja, ja, ja. Es ist so, aber ich habe auch eingezahlt. Ne? So, denn ich habe mein Leben lang gearbeitet, bis ich erkrankt bin. Das beste Dings am Ende war, als sie dann zu mir sagte, naja, egal wie, äh, ich würde mir so eine Fahrkarte gönnen. Daraufhin habe ich nur wirklich, auch in diesem Tonfall, ich denke mir das nicht aus. Daraufhin habe ich nur gesagt, wissen Sie, ich gönne mir Essen.
Mhm. Das ist schon zu knapp im Monat, ne? Und nicht dementsprechend, wie ich es eigentlich für meine Erkrankung bräuchte. Weil auch Mhm. das zahlt nicht das Amt. Bin dann wieder zur Ärztin 1, weil da sollte ich ja nochmal hin. Die war dann nicht mehr da. Dann bin ich wieder zur Anmeldung gegangen, wo ich mal ursprünglich angefangen hatte. Also ich bin gegangen. Also ich habe mich dort abgemeldet. Für mich war es der letzte Besuch in diesem Bereich. Ja, Ellen, also was du erzählt hast, ist alles sehr interessant und ich bin sicher, dass viele von den Zuschauern sich in der ein oder anderen Story wiederfinden. Und natürlich ist es so, dass äh, es auch Menschen gibt, die diese psychologische Hilfe brauchen und ihnen auch hilft. Und natürlich auch, wirst du mir sicherlich auch bestätigen, wer über so einen langen Zeitraum dann eben mit diesen Symptomen zu tun hat, da ist es doch ganz klar, dass man dann auch psychische Probleme bekommt. Das lässt sich ja gar nicht Natürlich. vermeiden. Und ich danke dir sehr herzlich für dieses Interview, war wirklich interessant und danke für deine Bereitschaft. Ich habe zu danken. Fibromyalgie ist keine psychische Erkrankung. Aktuelle Studien zeigen eine Beteiligung vom Nervensystem und vom Immunsystem. In den Arztpraxen sind diese Studien natürlich noch nicht so bekannt. Da müssen wir noch eine ganze Menge an Aufklärungsarbeit leisten. Und auch bis wir da in die Therapiewege kommen, wird es noch einige Jahre dauern. Über diese ganzen Zusammenhänge gehe ich in diesem Video ein. Und wenn du das noch nicht gesehen hast, schau da gerne mal rein. Das ist wirklich interessant.